Und schon wieder sind wir da mit dem geklauten Witz. Der geklaute Witz. Ja. Genau. Du beklagst dich ja immer bei mir, weil du immer die Frau musst spielen und ich den Mann. Respektive, weil ich immer die tolle Nummer habe und du die Sterbende. Ja. Genau. Jetzt habe ich mir lange überlegt, jetzt machen wir mal einen, wo du die Frau bist und ich bin der, der im Krankenzimmer liegt und am Sterben ist quasi. Ah ja, ist noch Hä? nett, ja. Ja, dann hast du auch mal eine schöne Aufgabe, Ja. oder? Gut. Also komm, du gehst da hinten und ich bin im Krankenbett. Hä? Gerade frisch aus dem Koma gekommen. Und ich bin da und ich bin deine Frau und. Genau. Ah, du bist da im Ja, Krankenbett, du musst jetzt zu mir kommen. Du musst jetzt, Komm, komm. komm jetzt an. Ja. Du musst mich heben. So. So, ja, jetzt. Genau. Oh, Schatz. Parat? Ja, Schatz. Ja, warte, wir haben noch nicht angefangen. Geht's? Ja. Schatz, Ja. du hast kalte Hände. Ja. Das ist der Tod. Nochmal. Schatz, Ja. Schatz, du bist immer bei mir gsi. Bis ganz Leben lang. Als ich nach der Lehre den Job verloren habe. Du bist da gsi für mich. Dann haben wir uns selbstständig gemacht und ich bin pleite gegangen. Und du bist immer hinter mir gestanden. Ja. Ja. Und dann, wo es abwärts gegangen ist mit meiner Gesundheit, bist du immer noch bei mir gewesen, hast mich gepflegt. Und jetzt bist du am Krankenbett. Schatz, ich muss dir etwas sagen. Ja, was? Ich glaube, du bringst mir Pech.